dazu. Brautkleider sollte man immer nur einmal tragen. Die hellen Stoffe sind so empfindlich. In dem Muster hier sammelt sich schon der Dreck. Aber die deutsche Frau ist doch sauber. Ich grüße alle Soldaten Deutschlands. Die Heimat denkt an euch, betet für euch im Vertrauen auf den Führer und euren Heldenmut. Schön, nicht? Aber das kommt jetzt nach dem Jawort. Soll ich Ihnen ein kleines Geheimnis verraten? Ich habe zu Hause richtig geübt. Ich wusste ja nicht einmal, wie man es sagt. Also halten Sie mich jetzt bitte nicht für eine liederliche Person. Aber an seinem dritten Hochzeitstag, da kann man doch mal eine Fünfe gerade sein lassen. Erst recht, wenn man immer noch Braut ist. Für mich gehört Champagner einfach dazu. Ich habe noch nie welchen getrunken. Wann denn auch? Wenn Kurt da ist, wenn ich dem Führer ein Kind schenke, kriege ich bestimmt was anders geschenkt. Tausche kein Nickelorden gegen Champagner. So. Wissen Sie, was meine Schwester gesagt hat? Dieser Schrumpfgermane, dessen Eier Frankreichs Felder düngen. Und wenn ich mir Schwiegermama so ansehe, ich glaube, die hat es noch nicht mal gemerkt. Treulich geführt, zieht dahin, wo euch der Segen der Liebe bewahrt, siegreicher Mut mindert.